sind auf Veranstaltungen der Pressbaumer Sozialdemokraten gerne gesehen, solange sie nicht in Rot-Weiß-Rot sind. Das verkündete unlängst die SPÖ in der Niederösterreichischen Gemeinde im Bezirk St. Bölten-Land. Konkret geht es um das Fest der Vielfalt am 8. Juni. Dass die Genossen der SPÖ Tullnerbach keine Nationalflaggen sehen wollen, verkündeten sie auf einem Plakat, das die Veranstaltung ankündigte. Bringe eine Fahne mit, die dir wichtig ist, fordert die Partei die Pressbaumer auf, garniert wird das allerdings mit der Bitte auf Nationalsymbole zu verzichten. Wie heute.at den Chef der SPÖ-Pressbaum Wolfgang Braumandl zitiert, solle das Fest der angeblichen Vielfalt ein Fest der Freude und des gegenseitigen Respekts ähnlich einer Pride-Parade sein. Zudem wolle man statt dem Trennenden das Gemeinsame suchen, so die fragwürdige Erklärung des Ortsvorsitzenden. Sehr unglücklich über das Verhalten der Tullnerbacher SPÖ zeigte man sich bei der Niederösterreichischen Landespartei. Auf Ex, ehemals Twitter, stellte diese klar, dass das ganz sicher nicht die Linie der SPÖ Niederösterreich sei und die österreichische Fahne bei jeder ihrer Veranstaltung willkommen sei. Tatsächlich reagierte man in der SPÖ Tullnerbach bereits auf diese scharfe Distanzierung. Auf der Einladung auf der Veranstaltungswebseite ist die Bitte auf Nationalsymbole zu verzichten, nicht mehr zu lesen. Hier heißt es nur noch, bring eine Fahne mit, die dir wichtig ist.